Psalm 7. E stürmisches Lied vom David, wo er ihm gesungen hat, wegen Benjamit Kusch, wo der es so ausgerufen hat gegen ihn. Mi Gott, ich komme zu dir, mich verstecken. Hilf du mir vor denen, wo mich verfolgen. Sonst tun sie mich verschreissen, wie Leue, und schleifen mich fort, wo niemand retten kann. Sag, han ich das da, wo der rauslässt? Klebt wirklich Unrecht an meinen Hängen? Han ich den Frieden mit Streit vergolten, der plaget, wo mich gedrückt hat, ohne einen Grund? Wenn's wahr ist, sollen sie nur auf mich los, mein Leben vertschalpen und meine Würde in Dreck abziehen. Ach du, stang auf in deinem Zorn, greif du jetzt ein gegen den Komplott von meinen Verfolger. Stang du zu mir im Gericht vor dir, vor allen Nationen, wo um dich stehen, um dich in der Mitte. Weltrichter, du, schaff mir jetzt Recht. Tu du meine Unschuld erklären. Und setz einen Punkt hinter alles Gemeine von den Gemeinen da auf der Erde. Dann werden Aufrichtige wieder stark. Vor dir, einem wahrhaftigen Gott, wo prüft auf Herz und Nieren. Nur einer kann mich verteidigen. Du. Du, wo die Aufrichtigen rettest. Ja, Gott ist ein aufrichtiger Richter. Er straft die Schuldigen schon. Jetzt schaut der, wetzt der nicht das Schwert und spannt schon der Bogen und zählt. Der rüstet ja das Werkzeug zum eigenen Tod und führt es ab gegen sich selber. Der liegt in den Wehen mit lauter Bösem, ist schwanger mit Unheil. Und wenn er gebärt, so ist es nichts als Täuschung. Der schaufelt ein Loch, fliegt selber drein und alles Gemeine stürzt auf ihn ab. Und ich sage ihm Danke. Mir ist doch Gerechtigkeit widerfahren. Drum wollt ich singen. Es geht nichts über seinen Namen.